sich halt impfen selber. Impfen selber, hab ich gesagt. Hilft! Impf der Schauerbrei und du wirst zum Bayer gleich. Psst, warum ich immer rückwärts geh, wenn ich zu spät vom Wirtshaus heimkomm? Alter, kommst du jetzt erst vom Wirtshaus heim? Ich glaub, du spinnst. Na, na, ich geh grad aufs Klo. Servus. Oder niest du? Servus. Ja. Ja. Macht Spaß. Ja. Ja. Geh, dann nimm halt bitte dein Wein her. Boah, Leute, ich muss en Geps sagen. Von mir gibt's heut kein Video. Boah, ich hab den ganzen Tag verschlafen. Boah, ich weiß auch nicht, warum. Also, Entschuldigung, morgen wieder. Boah. Die Preußische Zeitung lese ich. Mit der Bayerischen putz ich mir den Arsch ab. Die Preußische Zeitung, die lese ich. Und mit der Bayerischen putz ich mir den Arsch ab. Ja, ja. Musst aufpassen, dass du nicht bald am Arsch gescheiter bist wie im Kopf. Ah, ich liebe ja diese Strecken, wo's immer nur bergab geht. Ah, gemütlich, diese Landschaft. Ja. Ja, wo haben wir denn Wurst? Ja, noch. Bin ich wieder in meiner Gemeinde, weil die Straßen so schlecht sind. Leute, ich muss euch ebbes sagen. Ich hab in den letzten zwei bis drei Wochen bei einer Person so scheiße verhalten. Die Person mag jetzt nix mehr von mir wissen, rührt sich nimmer, hat mich überall blockiert. Das ist mir so am Herzen gelegen. Für mich war's nur eine Gaudi. Ich hab nicht gewusst, dass die Person sich das so zu Herzen nimmt. Vielleicht könnt's mir helfen. Morgen ist auch noch Valentinstag, ich muss das irgendwie grad biegen. Ich werd euch jetzt dann auch von der Person ein Bild einblenden. Vielleicht, wenn sie sieht, sagt sie ihm. Bitte, ich blend jetzt das Bild ein. Birma, bitte komm wieder. Ich versprich dir, ich tu wieder das Lago besser sortieren, Pils im Pilskasten, Weizen im Weizenkasten, Braunglas zu Braun, aber bitte komm wieder. Wie soll ich im Vorstand ohne dein Bier überleben?